Gehen wieder die Sirenen, ne? Ach du Lieb. Original, hier kommen Chipstüten geschwommen, jede Menge. Jede Menge Chipstüten. Ja, so sieht das hier bei uns im Rheinisch-Bergischen Kreis aus. Wir haben jetzt seit heute auch ein neues Auto bekommen. Keine Ahnung von wo und von wem das ist. Und da hinten ist halt die Wupper. Da hinten sieht man wie sie ganz schnell ist. Da sieht man jetzt nicht. Ja, auf jeden Fall ist hier alles voll mit Wasser. Man kann es ja sogar sehen in der Leiste hier. Bis dahin stands Wasser. Alle wurden evakuiert. Wir sind im Katastrophenzustand hier. Ey, meine Rinne ist undicht. Und Scheiß. Ah ne, mein Fallrohr ist weg. Ey, mein Fallrohr ist weg, so ein Scheiß. Mein Auto. Scheiße, Mama. Hier schwimmt alles weg. Alles. Tschüss. Das war auch bei uns aus dem Garten. Ist alles weg. Alles, Mama. Das war's. Der Kia steht noch da. Dunja kommt nicht von der Arbeit. Es ist alles weg. Vom Nachbarn das Auto ist weggeschwommen. Da steht. Mein Auto steht da hinten.
Das ist der ganze Jahr, Mann. Ja, ich komme nicht mehr nach Hause. Die Wupper ist eigentlich hier, läuft die lang und jetzt ist die Wupper da. Und da wohne ich. Jetzt haben die mir gesagt, ich kann die nächsten 2 Tage nicht mehr nach...